Weil es war echt schon für uns a ganz schöne, besondere Situation, muss ich sagen, weil du weißt eigentlich net, auf was lässt du di ein, wenn gefilmt wird bei dir. Für die Leit, die wo das machen immer, für die ist das relativ normal. Für uns war das halt echt Neuland. Und es ist so ein bissel, der Hof ist ja, muss man sagen, seit vielen Jahren nimmer im Betrieb. Da lebt meine alte Oma, die ist jetzt 90 geworden. Und ich hab einmal so ein bissel den Kontrast versucht, in dem Gedicht festzuhalten, wie das ist, Film dran und eigentlich diese Stille, die sonst auf dem Hof ist. Und genau, den Text trag ich jetzt mal vor. Film dran. An Film dran, a paar Tag lang. So viel Sequenzen Lebenszeit auf analog. An Filter drüber setzen und das nei Alte auf anno damals setzen. Wie a Linsen in die Vergangenheit. Die Kamera wird vierschlings und aaschlings gefahren. Szenen werden wiederholt. Alle a wengerl besser. Die schon wieder. Und bitte, auf Kommando in die Kamera, Tag um Tag. A Mordsdrum Trubi. Runter und rauf. Fast 2 Monat san vergangen. Schon laufen s die ganz 3 Minuten im Internet drin. Jetzt gehen die Tag auf dem Hof wieder ihren gewohnten Gang. Ohne Licht, Schminke und Leit. Es ist wieder Stadtwoch. Drei Marder haben mir im Silo gefunden. Auf dem Bredel san s aufi, mir haben ihnen das Leben gerettet. Dene scheichen Viecher. Das Förderbandel ist auch verkauft, die alten Werkzeuge sind wieder verstaut, das Tor bleibt wieder zu. Das Leben ist nicht immer ein Spielfilm, aber echt. Da ist ja was dran, ja. Ja, so war's. Vicky lacht, die war dabei, gell? Und ich schick's dem Julian. Du hast das aufgenommen, gell? Ja, ja.